Prinzessin. Häuseli Prinzessin. Die Prinzessin, die Prinzessin. Ich will zaubern. Es ist so ein schöner Tag. Ah, wunderbar. Schaut mir einmal, wo die Prinzessin ist. Meine Damen und Herren, verehrte Katzen. Oh. Entschuldigung, haben Sie zufällig... Oh, guten Morgen, Prinzessin. Du bist das. Hallo. Was machst du denn da? Ich übe etwas. Rate mal, was ich bin. Ein General? Nein. Ein Premierminister? Nein. Ein Kellner? Nein. Ich gebe dir einen Tipp. Ba, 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 bam. Ah, eine Fee. Nein, nicht. Komm, Schätzli, wir gehen spazieren. Muss ich mitkommen? Ja. Mach ein bisschen Fürschi, gell? Nö. Willst du denn heute nicht spazieren? Ich habe doch keine Zeit. Ich muss doch üben für meine Zaubervorstellung. Für deine Zaubervorstellung? Hast du jetzt endlich gemerkt, was ich bin? Ah, du bist eine Zauberin. Ja! Oh, und du kannst zaubern? Noch nicht. Das muss ich zuerst noch lernen. Komm, Gaby. Wollen wir mal schauen, ob ich's noch kann. Also, du ziehst irgendeine Karte. Oh. Die Karte, die du gezogen hast, ist Frau Weissbrot Bäckersfrau. Woher hast du das gewusst? Tja, das ist eben die grosse Kunst von der Zauberei. Ja, ich glaube eher, das ist die Kunst von mit Karten güchseln. Das ist beschissen. Du hast mir die Karte gegüchselt. Tut mir leid. Weisst, ich kann eigentlich gar nicht richtig zaubern. Dann suche ich halt jemanden, der mir ein echtes Zauberkunststück zeigt. Komm mit, Gilby. Oh. So. Bitte sehr. Eine Ente. Ich will eine Ente für meine Zaubervorstellung. Kannst du mir das lehren? Ei, ei. Oh! Hey, da! Ah! Mach's lieber du! Mhm. Bitte sehr. Oh, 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 oh. Einmal mache ich Knöpfe rein. Bitte. Danke, Admiral. Ich mache Ente. Quack, quack, quack. Oder ein Hund. Oder ich mache ein Dinosaurier. Das ist denn schön. Was ist das? Ein Dinosaurier. Für meine Zaubervorstellung. Der ist ganz gut. Aber jetzt gehen wir laufen, gell? Aber Mami. Ach. Machst du jetzt den Spaziergang? Nein, ich suche mir jemanden, der weiss, wie man richtig zaubert. Meine Rüebli. Aber die sind nicht mehr da. Wer hat auch die weggenommen? Ich verstehe das hinten und vorne nicht. Oh je. Hoi, Herr Gärtner. Kannst du zufällig zaubern? Also weisst, Spitzali. Schau. Oh. Abracadabra, Simsalafint. Macht, dass es Häsli erscheint, ganz geschwind. Tralala! Oh. Zeig mir, wie das geht. Zeig's mir. So gut. Du nimmst deinen Hut oder deine Krone. Aha. Gut, dann zeigst du den Leuten, dass sie leer ist. Da. Und dann sagst du den Zauberspruch auf. Abracadabra, simsalafind, macht, dass es Häsli erscheint, ganz geschwind. Und dann klopfst du mit dem Zauberstab drauf. Abadababla, bimdeli, bums. Komm raus, Häsli. Komm raus. Bitte. Nein, so geht's nicht. Abracadabra, simsalafind, macht, dass es Häsli erscheint, ganz geschwind. Oh, das hat nicht funktioniert. Dann probieren wir einen einfacheren Trick. Hm? Wir lassen doch den Has verschwinden. Verschwinden? Ja, wir tun ihn fortzaubern. Wart, ich zeig dir's. Abracadabra, simsalafin. Wo ist jetzt dein Zauberstab? Da. Abracadabra, macht, dass der Has sofort verschwindet. Oh. Oh. Und jetzt bist du dran. Aber es hat ja gar keinen Has mehr. Dann nimmst du halt etwas anderes. So, dann machen wir ein Mäschli und hoho. Hoi, du Häsli. Abradababra, das Häsli ist wie fort. Schätzli. Ich komm grad, Mami. Ich muss noch meinen Zaubertrick üben, weisst? Oh, hoho, du hast es geschafft. Hä? Oh, Elli. Ich hab's geschafft! Ich kann zaubern! Aha, das erzähle ich gerade dem Papi! Oh, Prinzessin, Papi, nein, Prinzessin, das mit dem Zaubern, das ist doch nur, oh je, das ist doch nur ein Trick gewesen. Ich kann zaubern, ich kann zaubern! Papi, ich kann zaubern! Oh, ehrlich, Spätzli, oh, das ist ja wunderbar. Ich zeig dir's. Hast du noch jemanden den Has? Nein, tut mir leid. Das ist nicht so schlimm. Dann nehme ich halt den Gilbi. Abradababra, das Häsli ist fort. Ups, ich brauche, glaube ich, einen Zauberstab. Abradababra, das Häsli ist fort. Oh, gerade vorhin hat es noch funktioniert. Wenn du noch ein bisschen übst, dann geht es sicher schon. Es ist eben ganz ein schwieriger Zauberspruch. Probier's doch einfach noch mal. Ich hole mir schnell einen Tee, komme gleich wieder zurück, Spätzli. Abracadabra! Schätzli! Simsalabim! Ich sag's zum letzten Mal. Mach, dass Mami sofort verschwindet. Das war jetzt aber nicht nett. Ich habe doch keine Zeit mehr, um zu spazieren. Das verstehe ich. Ja, weisst, Zaubern lernen ist schwer und es braucht viel Zeit. Warum hast du denn deine Mami vorzaubert? Habe ich gar nicht. Ich habe nur gesagt... Du hast gesagt... Abracadabra, simsalafind. Oh nein! Ich finde die Mami nie. Sie ist wie vom Erdboden verschwunden. Herr König, wissen Sie zufällig, wo die Königin ist? Ich finde sie nie. Mami! Mami, wo bist du? Mami! Du bist gar nicht Mami. Was? Nein, ich bin der Premierminister. Mami! Sie ist verschwunden. Ich habe sie einfach weggezaubert. Oh. Hast du denn schon überall gesucht? Der Gärtner. Du musst mir helfen. Schnell. Langsam, Prinzessin. Was ist denn passiert? Weißt, ich habe den Zauberspruch gesagt. Oh, hat's funktioniert? Ja. Wirklich? Oh, gut. Nein, gar nicht gut. Ganz schlecht. Ich habe meine Mami vorzaubert. Dabei wollte ich das gar nicht wählen. Aber ich bin verrückt und dann habe ich den Spruch gesagt. Weißt du, Abracadabra, Simsalafin, macht, dass meine Mami sofort verschwindet. Und jetzt ist sie verschwunden. Ich will sie wieder zurück. Aber nein, beruhig dich, Prinzessin. Das ist doch kein richtiger Zauber gewesen. Das ist doch nur ein Trick. Kannst du sie wieder anzaubern? Ja, also, ich will meine Mami! Weisst du was? Wir zwei gehen sie einfach suchen. Hm? Du hörst auf brüllen und dann... Aber Schätzeli, warum musst du so brüllen? Mami! Weisst, ich konnte nicht mehr länger auf dich warten. Darum bin ich schlussendlich allein spazieren. Und du? Machst du eine Zaubervorstellung für uns? Kannst du echt sogar einen Kartentrick? Und kannst du auch Sachen verschwinden lassen? Nein, Sachen verschwinden lassen ist doch viel zu einfach. Oh, meine Rüebli sind weg. Haben wir neu mit Jasskarten? Die brauche ich für meine Vorstellung. Und ein paar Ballone und weisse Nasentüchli und oh, ein Tiger.